Ja, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen, ja, jetzt sitz ich da grad in einem wunderbaren Schanigarten bei einem Krügerl Bier, das sieht man ja, und jetzt werde ich dann diese Grusellektüre Children of the Night, Classic Vampire Stories, zusammengestellt von David Stuart Davies, lesen. Ich weiß schon den Inhalt. Es sind die weltbekannten Gruselgeschichten des Grafen Dracula oder des Lord Ruffin. Eines muss ich sagen: Jedes Mal, wenn ich a Vampirgschicht gelesen hab, werd ich immer unbeweglicher und erstarr. Und erst um Mitternacht wachsen meine Eckzähne, werden zu Reißzähnen und ich bekomm einen riesigen Blutdurst. Na, a Bier schmeckt mir dann keins mehr. Da bin ich ja eh schon angefüllt. Na ja, ich bin halt a Mischkulanz zwischen einem Säufer und einem Vampir. Bis später.